Samstagmittag, man sitzt beim dritten, vierten Kaffee und dann guckt man, ach, guck mal hier, Norma hat schon wieder Taschenmesser. Hirsch, Wolf, Indianer, Adler, Fisch und Bär. Ne? Mit hochwertiger Aufbewahrungstasche. Yo, Baby. Und Multitool. Aha. Schatz, wir müssen einkaufen. Unbedingt. Die haben Multitools. Ja, also wenn das da so ist wie in jedem anderen Norma, den ich kenne, dann haben die das heute schon im Laufe des Nachmittags in ihren Schütten drin. Nee, also Multitool. Ja. Das sieht lustig aus. Na? Oh, mach gleich losdüsen, was? Alrighty. So, und da sind wir angekommen. Mit Bär. Indianer. Ich kann die jetzt leider alle nicht aufmachen. Ne? Adler. Alles von Solar Sunshine. Aber wo sind die Multitools? Wo sind die Multitools? Zangen haben wir hier. Metallbohrer. Oh, wenn wir vielleicht auch... Ach du je, da sind sie ja. Multifunktionswerkzeug. 6,99. Okay. Messer von außen erreichbar. Wisst ihr was? Ich glaube, das nehme ich mit. Säge, Ahle, Dosenöffner, Flaschenöffner. Das nehme ich mit. Dann gucken wir uns das gleich mal daheim an. No? Kombizange, Drahtschneider, Schlitzschraubendreher, kleines Messer, Dosenöffner, Flaschenöffner, Säge. So. No? Guck mal, den kenne ich doch, den Burschen. Der Andrea will bestimmt nicht mit drauf. Doch, willst du? Doch, da drüben. So, das nehme ich mit und dann gucken wir uns das nachher mal zu Hause an. Für 7 Euro, klar. Mehrzweckschrauben mit Turbogewinde. Ey, wir haben gerade eben noch... Das gibt's doch gar nicht. Wir haben gerade eben noch welche gekauft, weil wir noch was reparieren müssen. Und die sind hier wesentlich günstiger als P1. Das gibt es doch gar nicht. Und da hinten ist die Waldmeisterin. Guck mal, die haben die Schrauben wesentlich günstiger. Guck mal. Müssen wir wieder rüber in B1 und gehen wir die zurück. Nein, holen wir die hier. Nicht mehr Richtung Größe. 4 mm, 3,5. Genauso viel, aber es sind halt die drin. 200 Stück und für denselben Preis, ne? Ja. Aber nee, ja, wir warten 2,5, ne, für die Reparatur vom. Und siehst du, da haben wir dann auch schon die Säge für klein zu schneiden. Ne? Okay, so, die nehmen wir mit. Schön Bombesatze. So, bisschen Spaß. Norma. Unboxing.
denn hier? Tasche, nichts Besonderes, aber eine dabei. Eine Beschreibung. Jetzt hat die Waldmeisterin auch ein Multitool. Alrighty. So, da haben wir eine Säge, ein Schraubenzieher, Stechale, Dosenöffner und die verriegeln. Ja. Da haben wir ein Messer, das ist scharf. Verriegelt. Oder? Scharf? Scharf. 42A-konform. Hinten drücken, rein, fertig. Da haben wir eine Feile, Holz und Metall. Schraubenzieher, ja, Kreuzschlitz. Verriegeln. Ja, mit einer Feder und verbindungssteif. Alright. Für 7 Euro. Ja, da, für 7 Euro, glaube ich, geht das in Ordnung. Das kann man sich dann ins Auto schmeißen. Werfen. Legen. Stramm die Tasche. Zack. Multitool im Auto. So, das war's. Also heute ist Samstag. Gibt es aber jetzt schon bei Norma zu kaufen. Ja, von den Messern, ich weiß nicht. Also. Aber das Multitool geht in Ordnung. Alright. Ist wahrscheinlich jetzt schon bei euch im Netto im Norma. Ansonsten ab Montag. Und ja, die haben noch viele andere günstige Sachen. Nicht verkehrt. Alright. Morgen kommt ein Unboxing oder vielmehr ein Pseudo-Unboxing über meinen neuen Messer. Es sind wieder welche eingetroffen. Alright. So, schönes Wochenende. Und wie immer gilt, tschüss Madiot, schwenkt der Hut, tschüss ab und schwenkt die Kappe. Euer Spaßmeister, Multitoolmeister, Messermeister, Waldmeister. Ja, für meinen Krimskrams. So. Tschö. Und ich sag nur, er ist verrückt. Ciao. Aber näher erstmal.